Sein Name ist Anito. Kümmern Sie sich gut um unseren Sohn. Es ist nur, bis wir mit dem Studium fertig sind. Willst du Mami's Liebling sein? Falls ihr einen Stromausfall habt, soll er einfach schön breit grinsen. Das wird die ganze Straße erhellen. Du bist Ungeziefer. Eine beschissene, dreckige Krankheit. Hast du als kleiner Junge je davon geträumt? Was du mal sein willst, wenn du groß bist, Annie? Ich mag Papier, wenn es rein und weiß ist. Du bist ein Schoßhund. Tilbury Skins. Tilbury Skins. Tilbury Skins. Tilbury Skins. Du treibst dich mit diesen Prügelskinheads rum, oder? Fühlst dich toll, deinesgleichen zusammenzuschlagen. Denkst, die wollen dich! Du bist nicht wie die. Du bist besser. Die haben ihm alles genommen, was er hatte. Sieh dir sein Gesicht an. Sie haben Angst vor ihrer eigenen Art. Ich kann nicht wissen, was du alles durchmachen musstest. Aber eines weiß ich, dass wir jeden Tag wieder eine Wahl treffen können. Ich kann nichts sagen. Ich weiß wiebi es glaubt. Wir wollen dich essen. Aber wenn ihr ihr seid, findet uns vor demаровernen. Und das ist jetzt kannst du alles视ließlich. Ich bes player. Denn das ist die Wahrheit. Ich freue mich.